es auch. Eto. Interessant. Wochen sind vergangen, seit mich die Mistkerle vom Gulag in dieses seltsame Tal verschleppt haben. Weg von Ivan und meiner Tochter. Sie haben mich beauftragt, einen Weg zu finden, die seltsame Wirkung des Pollens zu bekämpfen, der in der Luft hängt. Ich glaube, jetzt habe ich eine Formel, die wirken könnte. Ein Extrakt aus den Samenkapseln der Pflanzen. Die Leber von Tieren, die die Blumen fressen und die Toxine im Stoffwechsel haben. Ein Phenothiazin-Derivat. Die letzte Zutat ist ein Risiko. In der Gegend um den Gulag wird das Mittel in großen Mengen als Insektizid verwendet. Aufgrund der chemischen Ähnlichkeit mit anderen Verbindungen, die ich studiert habe, könnte es auch als rudimentäres Neuroleptikum fungieren. Oder es könnte giftig sein. Ich werde die Mischung heute an mir selbst testen. Das ist eindeutig die... Ich habe etwas gefunden. Einer der Gefangenen hat eine Formel aufgeschrieben, die dem Effekt des Pollens entgegenwirken könnte. Das muss von meiner Großmutter sein. Die Hexe hat sie umgebracht und jetzt wird sie helfen, Großvater zu retten. Genau wie in seinen Geschichten. Das ist nicht Hexe, das ist sie. Nadja. Hab Vertrauen, Lara. Geh zurück zur Sowjetanlage, wo wir uns getroffen haben. Ich helfe dir zu finden, was du brauchst. Aha, schau mal, wo ich jetzt wieder bin. Wo müssen wir hier? Muss mal kurz schauen. Ich kam gerade noch mit dem Leben davon. Es war wie ein Märchen in einem zerbrochenen, schmutzigen Machen wir mal leider wieder Schaden, weil langsam brauchen wir das mal. Mein Gehirn weiß, dass alles nur meine Fantasie war. What? So viel, oh je, da müssen wir wieder übelst viel Zeug holen. Ja, Michi. Reisen wir zu dem anderen da hier. Holen wir die Sachen. Und dann finden wir raus, dass die Hexe in Wirklichkeit die Großmutter ist, aber anscheinend das so eine Wirkung auf sie hat, das Mittel. Oder irgendwie so. Jo. Hä? Really? Jetzt. Warum bringst du mich jetzt da rein, wo ich nicht mehr hin möcht? Schau mal. Hey Gott. Da, wo wollt ich hin? Aha. Warum? Das ist so weit runter. Jetzt komm. Jetzt komm. Aber ich denk mal, dass es so sein wird. Wir werden mal die besiegen, mehr oder weniger, und dann wird sie rausstellen, so, hey, das ist die Großmutter von dir. Okay, Nadja, ich bin zurück bei der Anlage. Hast du einen Tipp, wo ich suchen soll? Okay, okay. Zuerst die Samenkapseln. Die Blumen wachsen in den Höhlen in der Umgebung. Es sind nie genug, um dich krank zu machen. Da solltest du ohne Gefahr welche davon sammeln können. Die Lebern sollten einfach sein. Die Hirsche dort fressen diese Blumen. Du musst sie also nur aufspüren. Wegen des Insektizids habe ich eine Idee, wo wir etwas davon finden könnten. Großvater hat mir beigebracht, Russisch zu lesen. Ich gehe gerade alte Ausrüstungsverzeichnisse durch, um zu sehen, sie es aufbewahrt haben. Ich sag Bescheid, wenn ich es gefunden habe. Okay, dann werde ich jetzt die anderen Vorräte sammeln. Du bleibst da. Was sind, warum jetzt wieder die ganzen Wölfe da hin? Da is nix mehr. Oh, da sind zu wenig Schuss dafür. Das sind die Blumen. Jetzt brauche ich die Samenkapseln. Eins von fünf, Alter. Lara, das hier willst du sicher hören. Ich schalte dich rein. Team Bravo wird noch vermisst. Seit dem Notruf haben wir keine Übertragungen mehr bekommen. Wir müssen ein Rettungsteam losschicken. Beendet die Patrouille bei der Sowjetanlage. Versucht, die Spur des einheimischen Mädchens aufzunehmen. Sie hat was mit dem Verschwinden von Bravo zu tun und wir brauchen mehr Infos, bevor wir weitere Leute reinschicken. Verstanden? Kannst du dich in Sicherheit bringen? Ich bin in einem alten Unterschlupf und habe draußen Seilfallen aufgestellt. Im schlimmsten Fall gibt es einen Tunnel, durch den ich fliehen kann. Aber ich muss die Liste noch fertig lesen. Ist das normal für dich, Lara? Ich bin das nicht gewohnt, also dass man mich umbringen will. Ich glaube nicht, dass man sich daran gewöhnen kann. Also, pass auf. Bam. Was haben wir denn da? Eine schöne Kiste. MP-Komponente, ja super. Brauch ich sowieso net. Dann brauchen wir bloß noch die Hirschleber. Hirsch, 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 Hirsch. Da waren zwar vorher, aber irgendwie hat da jetzt keiner mehr. Das ist eher mein jetziges Problem. Wo ist denn da Hirschgebiet? Dort. Ach so, da. Jacobs Leute mussten hier arbeiten. Hey, ich mach mal das falsch, ja. Okay, ich bin auf dem richtigen Weg. Da war das, wo ich noch aufmachen wollt. Das weiß ich nämlich noch. Die kommen bald wieder hier durch. Ich muss mich in Sicherheit bringen. Hey, was is denn da drin? Ich jetzt aber net denkt. Sie sind zurück. Gut, dann können Sie uns helfen. Das schaut aus wie Jacob. Wo ist das Problem? Ich habe im ganzen Tal Krieger verteilt. Gestern Nacht wurden zwei ersten Leute gefangen. Und ich glaube, dass sie noch leben. Ein Dritter konnte entkommen und hat mir erzählt, dass man sie unter den Bahnhof gebracht hat. Er sah, wie man sie in Käfige steckte, bevor er fliehen konnte. Ich habe noch ein Dutzend Krieger im Tal und muss hier bleiben, um ihre Angriffe zu koordinieren. Aber sie, ich habe gesehen, was sie können. Und ich muss sie um Hilfe bitten. Ja, von mir auch. Ja, ja, natürlich. Vielen Dank. Sie kannten das Risiko und sind bereit, für unsere Sache zu sterben. Hirsch, ich brauch mein Hirsch. Wie sin mer do hikommen? Do so um irgendwie. Weiter do, okay. What? Warum is denn das jetzt nochmal so krass? Gut, dann haben wir das. Diese Chemikalie aus Großmutters Notizen. Phenothiazin. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Sie haben sie in den unteren Stockwerken des Kupferwerks aufbewahrt und damit im Sumpf. Die Termiten bekämpft. Bist du sicher, dass es diese Chemikalie ist, Nadia? Ich bin sicher, dass es die Chemikalie aus Großmutters Rezept ist, aber ich weiß nicht, ob man sie gefahrlos trinken kann. Das werden wir wohl rausfinden. Ich gehe jetzt dorthin. So, okay. Ich glaub, was man da jetzt noch machen muss. Ja, wie kommen wir da jetzt rein? Stimmt. Stimmt, ja. Lara, geht's Ihnen gut? Ja, ich bin am Fuß des alten Sowjetwerks. Ich bin auf dem Weg zum Mineneingang im oberen Teil der Anlage. Können wir uns dort treffen? Ich bin unterwegs. Noch eine Skulptur. Aber diese sieht aus wie ein Spiel. Ja. Diese Teile kommen mir bekannt vor. Die habe ich doch irgendwo schon mal gesehen. Tja, okay. Hey, da war noch. Da war noch was. Die Teile, die braucht man unbedingt. Aha, was denn da? Dieser Bericht erreicht euch aufgrund einer einmaligen Entdeckung in den Bergen bei der Freiheitsstation. Unser Minentrupp ist zu einem gewaltigen Hohlraum durchgebrochen, voller unglaublicher Ruinen und Artefakte, wie sie noch nie im Mutterland gefunden wurden. Die Arbeiter, die wir unter den Einheimischen rekrutiert haben, waren nach der Entdeckung sehr aufgeregt. Sie wissen etwas über diese Ruinen. Wir werden die Gefangenen rund um die Uhr bearbeiten. Ich glaube, wir stehen kurz vor einer noch sagenhafteren Entdeckung. Ah ja. Wart, da war noch irgendwas drinnen. Anscheinend doch nicht. Kaffee mit dir. Okay, do is des für des. Gefunden. Ich vermische jetzt die Zutaten. Was Neues von der Patrouille? Hab gerade eine Übertragung empfangen. Sie sind auf dem Weg. Wo sind sie jetzt? Oh nein. Sie kommen direkt auf dich zu. Du könntest an ihnen vorbeischleichen, aber es ist vermutlich zu spät. Tut mir leid, Lara. Verdammt. Hä? Bereit zu testen, ob das Gegengift wirkt? Ehrlich gesagt kann ich mir was Schöneres vorstellen. Wenn es wirkt, stelle ich welches her und treffe dich im Tal. Ich sag Bescheid, wenn ich dort bin. Ja, do hat's mir jetzt gerissen. Ja, möcht gar net zuschauen die ganze Zeit, weil die ganze Zeit irgendwas anderes is. So. Do mache mer dann nochher weiter. Ich möcht jetzt obi und des fertig mache. Eins nach dem anderen. Ich denke jeden Tag an Dad. Die Hauptstory läuft net davon. Ich war jahrelang so wütend auf ihn, weil ihm die Arbeit so wichtig war, er einem Märchen nachzujagen schien. Ich wusste doch nicht. Ich sage mir, dass ich noch klein war, ich es nicht verstehen konnte. Aber ich habe ihn verloren. Alter. Schnellreise. Ja. Oh. Oh, ich bin so gespannt. Es wird jetzt 100 Prozent so sei, am Schluss dann von dem Ding, dass sie die Großmutter is und dann auf einmal so, oh, bla bla bla. Ich bin die und die. Und ich wollt das doch gar net, mehr oder weniger so. Aber ich kann da nix dafür. Ich hab mich ja irgendwie wehren müssen. So. Nur genug für zwei Dosen. Ich darf nichts vergeuden. Es funktioniert, Nadia. Alles sieht, naja, nicht wirklich normal aus. Aber anders als letztes Mal. Gut. Ich habe genug Gegengift für mich und Großvater, falls wir ihn finden. Ich bin jetzt unterwegs zu dir. Vogelscheuchen. Na klar. Das kann nicht derselbe Ort sein. Ich hatte mich hier verirrt. Alles ist falsch. Wir haben den alten Mann am Eingang des Tals verloren. Fisher ist fort, Parker ist fort. Einfach weg. Spurlos. Man kann seinen Augen nicht trauen. Wir sehen Dinge. Leichen. Schlimmeres. Dinger, die laufen. So groß, dass sie die Sterne verdecken. Ich weiß nicht mehr, was real ist. Ich weiß nicht, ob es eine Realität gibt. Sind es die Augen? Die Augen müssen weg. Meine Hände sind jetzt ruhig. Billings geht als Erster. Stopp!